Die polnische Stadt Piła ist seit 1911 Zentrum der Reparatur von Dampflokomotiven. Bis 1945 gehörte die Stadt zu Deutschland. Danach übernahm die polnische Staatsbahn PKP das deutsche Reichsbahn-Ausbesserungswerk. 1989 übernahm die private Firma Interlok in Piła die Tradition der Dampflokraparatur. Interlok ist heute eine von nur 5 Firmen in ganz Europa, die noch komplette Dampflokomotiven aller Typen und Größen restaurieren kann. Die Kunden kommen aus Polen, vor allem aber aus dem westlichen Ausland. Museen, Eisenbahnvereine und Touristikunternehmen nutzen den Reiz der alten Dampfrösser für ihre Zwecke. Gefragt sind nicht zuletzt die Reparatur und der Neubau von Dampflokkesseln. Die Dampfloktechnik ist heute historisch, dennoch sind die aktuellen Sicherheitsstandards unbedingt einzuhalten. Ein Dampflokkessel arbeitet im Betrieb mit einem Überdruck zwischen 12 und 16 Atmosphären. Deshalb bestehen strenge Vorschriften bei Materialwahl, Konstruktion und Schweißberechtigung. Aktueller Beweis für die Fähigkeiten von Interlok ist dieser Dampflokkessel links im Bild für das französische Tourismusunternehmen CITEF. Er ist europaweit der erste Dampflokkessel, der komplett nach den neuen, besonders strengen Richtlinien PED der Europäischen Union gebaut wurde. Aus Sicherheitsgründen schreiben die neuen Vorschriften der EU einen höheren Prüfdruck als früher vor. Deshalb ist die Metallstärke der Kesselwände dicker als bislang üblich. Der Kessel besitzt eine Reihe technologischer Modernisierungen. Traditionell wird die Feuerbüchse, die das Kesselfeuer trägt, wie bei diesem Kessel der deutschen Baureihe 52 durch genieteten Bodenring mit dem Stehkessel verbunden. Die CITEF-Feuerbüchse erhält einen modernen, geschweißten Bodenring in Trogform. Der Vorteil für den Betreiber: der Neubaukessel erhält das sogenannte CE-Zeichen. Er darf somit in jedem Land der Europäischen Union ohne erneutes Zulassungsverfahren des Einsatzlandes genutzt werden. Der Kessel wird bei der deutschen Interlok-Partnerfirma Marlowa Bahnwerkstatt in Benndorf auf den restaurierten Rahmen einer deutschen Dampflok des Traditionsherstellers Henschel aufgebaut. Aber auch fabrikneue Draisinen gehören bei Interlok zum Angebot, zum Beispiel solche Fahrraddraisinen für 1 oder 2 Personen. Auf der 600 mm spurigen Schmalspurbahn von Białoszliwie in der Nähe von Piła wird das neue Fahrzeug getestet. In seinen besten Zeiten war das Bahnnetz von Białoszliwie, zu deutsch Weißenhöhe, 150 Kilometer lang. Heute unterhält ein Eisenbahnverein, in dem Interlok aktiv mitwirkt, eine Teilstrecke von 22 Kilometer Länge. Auch diese Handhebeldräsine wurde durch Interlok gebaut. Zur Streckenunterhaltung auf dem Gleisnetz des Vereins ist sie ein unentbehrliches Arbeitsfahrzeug. Doch heute wollen wir wissen, wer schneller ist: Handhebel oder Fahrradpedal? Von der Bahnwerkstatt führt das Schmalspurgleis zum normalspurigen Bahnhof der Kleinstadt. Er liegt auf halber Strecke zwischen Piła und Bydgoszcz, zu deutsch Bromberg, an einem Zweig der alten preußischen Ostbahn, die Berlin mit Königsberg verband. Seit Jahren schon ist das Schmalspurgleis gleich hinter der Straßenüberführung abgebaut. Doch über die Straße können wir auch heute noch fahren. Bis in die 1990er Jahre wurden in Białoszliwie umfangreiche Mengen an Kohle von der großen Bahn auf die Schmalspurbahn verladen und in das dörfliche Hinterland gebracht. Die Kleinbahn war wichtigstes Transportmittel für Zuckerfabriken und Schnapsdistillen der Region. Heutzutage haben Lastwagen diese Transporte übernommen. Örtliche Denkmalschützer schafften es jedoch, die gesamte Schmalspurbahn mitsamt vielen alten Güterwagen und Lokomotiven unter Denkmalschutz zu stellen.
So ist eine Fahrt über den Schmalspurbahnhof für Bahnfreunde immer noch ein besonderes Erlebnis. Hinter dem Bahnhofsbereich führt eine kräftige Steigung in den Wald. Doch die Interlok-Draisinen meistern auch das mühelos. Für den touristischen Gebrauch haben Interlok-Draisinen Sitze, so wie bei dieser normalspurigen Handhebeldraisine für den Verein Pengel Anton in der deutschen Stadt Münster. Im Jahr 2005 kam diese Draisine von einem Sondereinsatz zurück. Interlok und der Betreiber hatten sie für einen Kinderfilm ausgeliehen. Stella und der Stern des Orients kam zu Weihnachten 2008 in Deutschlands Kinos. Der Verein war begeistert. Die Draisine kam genauso zurück, wie sie geliefert worden war. Dabei war sie für den Film stark umgebaut worden. Gedreht wurde der Kinofilm in Thüringen. Bei bis zu 66% Steigung wurde die Draisine bis zu 45 Stundenkilometer schnell. Da waren schon mal helfende Hände zum Anhalten gefragt. Als Sicherheitsstützen für die hebelnden Fahrer wurden für den Film Metallgeländer auf der Draisine angebaut. Sie können auch für den touristischen und Bahneinsatz geliefert werden. Zughaken an beiden Enden des Fahrzeugs erlauben das Abschleppen durch eine Lokomotive. Die Hebeleinrichtung sowie die Räder haben Rollenlager. Der Vorteil, sie sind wartungsfrei, müssen also nicht geschmiert werden und können nicht korrodieren, sodass die Fahrer weniger Kraft als bei üblichen Konstruktionen aufwenden müssen. Auf der Plattform können je nach Wunsch des Kunden Sitzbänke für 6 Personen oder Einzelsitze montiert werden. Je nach Auslegung der Übersetzung des Zahnradantriebs sind die Fahrzeuge schneller oder langsamer. Auch ein Antrieb per Dieselmotor, Beleuchtung und Überdachung sind lieferbar. Diese Bremse hat Holzklotzbremsen. Die neuesten Interlok-Draisinen besitzen jedoch hydraulische Scheibenbremsen wie beim Pkw, so wird die Sicherheit der Fahrzeuge immer weiter verbessert. Interlok bietet auch Draisinen an, bei denen die Fahrer sitzen können. Der Antrieb erfolgt dann über Fahrradpedale. Diese Bilder aus Piła sehen aus, als stammten sie aus der Zeit, als die Bilder laufen lernten. Tatsächlich stammt dieser Dampftraktor aus den 20er Jahren des letzten Jahrhunderts. Doch der Film ist eine bewusste Verfremdung. Denn Interlok restaurierte den Dampftraktor erst vor kurzem. Interlok und ihr deutscher Partner Marlowa Bahnwerkstatt sind inzwischen auch eine gute Adresse für Reparaturen von Lokomobilen, Dampfmaschinen und Dampfwalzen. Gebaut wurde diese Lokomobile 1920 bei Cegielski in Poznań-Posen. Über 20 Jahre war das Gefährt beim Landwirtschaftsmuseum von Schreniawa abgestellt gewesen. Die Reparatur erwies sich als äußerst schwierig, weil Risse an den gusseisernen Doppelzylindern auftraten. Ein normaler Schweißauftrag hätte die Zylinder komplett zerstört. Zusätzliches Problem: viele originale Ersatzteile waren unvollständig oder fehlten völlig. Sie mussten in mühsamer Kleinarbeit rekonstruiert werden. Es sind Fahrzeuge wie diese, die erklären, warum jahrzehntelange Erfahrung für die Restaurierung historischer Fahrzeuge so wichtig ist. Nur so kann das Fahrzeug aus dem Grau in Grau der Vergangenheit in der Welt von heute wieder zum Leben erweckt werden.